hallo und herzlich willkommen zu einer neuen folge von forza motosport 5 wir machen jetzt mal weiter hier in indianapolis ich stehe hier nicht nur im ansatz aber gucken wie es läuft wollen wir mal ach wieder ein rival rennen alles klar komm ruhig mal ruhig alter jetzt bleib ruhig du kleines biest ruhig beruf nicht perfekt nicht perfekt nicht perfekt probleme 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 war noch halbwegs abgefangen da macht er einen fehler so go go sehr go sehr schön so muss das ruhig bleiben ruhig bleiben ruhig bleiben ruhig bleiben ruhig so durch den vorbei an den vorbei die kurve macht immer weiter zu was nicht schlimm haben wir hier ist auch alles cool momentan sieht das sehr severät von uns aus das war jetzt natürlich so geplant gar keine frage und da komme ich auch zurück zu start und ziel neben über die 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 Goldrausch Perfekt Die heutige Veranstaltung findet auf den Straßen von Long Beach in Kalifornien statt Oh nein Ja, ich kenne dich ja von Long Beach, war mir nicht freundlich gesinnt beim letzten Mal Oh, nicht Long Beach Aber egal was sein muss, muss sein Wir werden das schon rocken, definitiv, schätze ich mal, hoffe ich mal, glaube ich mal So ein geilen Subaru Achso, Signature event, alles klar Also jeder fährt hier in Subaru, alles klar Guter Start Ja, ich muss ein bisschen hier abbremsen schon mal Geil, alles ist hier eng Ja, Long Beach ist ja bei so einer Indica Strecke Weil ich mich jetzt nicht komplett irre Wir fahren das ganze hier Ding drei Runden sogar Zurückschalten, perfekt, sehr schön die Kurve genommen An den Kollegen komme ich gerade nicht vorbei Oder Wenn ja kein vorbeikommen Dann macht er schön zu Aber da komme ich dran vorbeiii Ja, komme ich Alter Alter Alter, die Sonne Da habe ich ihn einfach Alter Aber haben wir noch Aber er hätte die besser bekommen als ich Ja, hier wird es nicht einfach Ja, es wird nicht einfach Hier ist echt die höchste Konzentration gefragt Warte, ich werde dich so scheiße bauen Ansaugen und vorbeiziehen Ansaugen und vorbeiziehen Ansaugen und vorbeiziehen Ja, das ist nicht leicht gerade Ah Mist, verflucht Nein, soweit Jetzt kann ich hier irgendwo durch Kann ich hier einen Weg finden Nein, das gibt es nicht Ich finde keinen Weg gerade vorbei Jesus Christus, ist das geil gerade Ich muss echt nicht aufpassen Hier ist die Kurve Nein, hier ist es noch nicht Alter Alter Der Kerl kommt von hinten gerade Ich finde da kein Alter Nein, nein, Kollege So nicht Ich finde hier einfach Ums Verrecken Keinen Weg dran vorbei Ja, wir holen gleich Die Brechstange raus, glaube ich Ja War sie das? Das war die Brechstange Wir haben noch die Chance auf Platz 1 Ah, das müssen wir ihn richtig attackieren jetzt Ah, ich bin am Sliden Das war zu viele Slidens Ja Ah Komm schon Gas geben, rausziehen, beschleunigen Gas geben, Hardgas Aber das reicht nicht Dann machst du nichts Das hat nicht gereicht Das hat nicht gereicht Es hat einfach nicht gereicht Aber für Gold hat es gereicht Das finde ich sehr nice Fünfunddreißigtausend Hammergeil Fahrerstufe 5 So und es geht von Long Beach nach Silverstone Okay die Strecke nehme ich auch noch mit rein Hier in diesem Part Ja in der Schnellcircuit Zwei Runden Alles klar Sollte eigentlich nicht das Problem sein mit dieser Karriere Ach das ist wieder sowas Okay die Stelle kenne ich ja also Gas geben Socialist Selbst denngöses zu überholen Alter wie gu separate so Aber Wir gehen gleich hinterher Schön dass ihr die Tür aufmacht, finde ich sehr gut Ja Außenrum, perfekt Bisschen Sliden Das war jetzt unglücklich, das war jetzt mega unglücklich Ich kann auf dem Gas bleiben Ja Alter 13, 14, 15, 16 Ich weiß nicht, dass ich weiß, was Ich weiß nicht, dass ich weiß, was Ja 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 Die kriegen wir noch, die kriegen wir noch Die kriegen wir noch Ja Mehr als erfüllt Und So Leute Ich brauche mich mal fürs Zuschauen Bei diesem Part Bis zum nächsten Part von Forza Motorsport 5 Haut rein und tschüss Bis zum nächsten Mal Bis zum nächsten Mal Bis zum nächsten Mal Bis zum nächsten Mal